Tales and Things. Heute ist eine Premiere. Hallo, mein Name ist Moon Suk. Man nennt mich Moon, Moon like Moon. Heute singe ich ein Lied von Franz Schubert. Jeder kennt dieses Lied an die Musik, das ich in der Grundschule in Korea gelernt habe. Bevor ich singe, werde ich euch etwas über den Komponisten Schubert und über den Dichter Schober erzählen, was man zumindest wissen sollte. Wenn also jemand glaubt, dass Schubert ein Deutscher ist, liegt er leider falsch. Er ist ein österreichischer Komponist. Franz Schubert wurde am 31. Januar 1797 als 13. von 16 Kindern geboren und starb am 19. November 1828 im Alter von 31 Jahren an Syphilis. Der Text stammte von Franz Schober und er wurde als Sohn österreichischer Eltern am 17. Mai 1796 in Schweden geboren und am 13. September 1882 in Dresden gestorben. Franz Schubert und Franz Schober. Franz Schober und Franz Schubert. Beide Namen klingen sehr ähnlich und die beiden haben nur ein Jahr alte Unterschiede. Schober studierte im Jahre 1815 in Wien Philosophie, allerdings ohne das Studium abzuschließen. Zu jener Zeit traf er auf den Komponisten Franz Schubert. Sie waren sehr gut miteinander befreundet. Nach seinem abgebrochenen Studium verdiente Schober seinen Lebensunterhalt als Dichter, Librettist, Lithograf und Schauspieler. Er war auch Gesellschafter und Erzieher bei der Familie von Leo Graf Festetix im ungarischen Tolna und auch Reisebegleiter, unter anderem auch vom Komponisten Franz Liszt. Ein vielseitiger, talentierter Herr, der Franz Schober. Schubert litt sehr unter seiner Krankheit und er hielt zu Lebzeiten außer von seinen Freunden im Hauskonzerten viel zu wenig Anerkennung. Schober besuchte den kranken Schubert und er schenkte ihm eine Perücke, als Schubert durch seine Krankheit so viele Haare verlor. Schubert schrieb in einem Brief an Schober: Nur dich, lieber Schober, werde ich nie vergessen, denn was du mir warst, kann mir leider niemand anderer sein. Und nun lebe wohl und vergesse nicht deines dich ewig liebenden Freundes. Mein Herz geht normalerweise sofort auf, wenn mich die Harmonie der ersten Töne und Akkorde berühren, wenn ich die Musik von Schubert höre. Allerdings hat es einige Zeit gebraucht, bis sich mein Herz für dieses Lied geöffnet hat. Ich hatte zu meiner Schulzeit überhaupt keinen Zugang zu diesem Lied und verstand weder die musikalische noch die literarische Bedeutung. Erst im Sommer 1996, als die Gesangsprofessorin Ingrid Meyer am Mozart um Salzburg zu einem Studenten der Meisterklasse sagte: Oh, Kind, weißt du, wie schwer dieses Lied zu singen ist? Was? Ihre Aussage hat mich beeindruckt und ich war erstaunt, warum das so ist. 2017 plante ich einige Lieder von Schubert für mein Salon Moon Konzertreihe. Unter anderem hatte ich auch dieses Lied an der Musik im Programm. So begegnete ich ihm erneut. Meine Beziehung zu dem Lied war noch nicht sehr tief und inniglich. Ich liebe viele Lieder von Schubert, die melodisch, romantisch, melancholisch sind, die teils in Moll und manchmal in Dur oder im Wechsel dramatisch klingen. Aber an der Musik ist sehr anders. Es war keine Liebe auf den ersten Blick. Ich habe mit dem Lied sehr gelitten, als ob ich mit jemandem zusammenlebte und jemand hat mich im Bett nicht heiß gemacht. Vor kurzem aber, im April und Mai 2020, als ich wegen Corona-19 viel zu Hause war und mein Repertoire auffrischte, ließ ich mich nochmals auf dieses Lied ein und erinnerte mich an die Worte der Gesangslehrerin Ingrid Meyer, dass es eines der schönsten Lieder sei.
Und sieh da, ich verliebte mich sofort in dieses Lied und es kam mir vor, als würde die Melodie von Schubert und der Text von Franz von Schubert mein Leben widerspiegeln. Es bis in meine Seele vordringen. Man muss selbst einiges erlebt und erfahren haben, um den Text verstehen zu können, imstande zu sein, genau hinzuhören. Erst danach begreift man die vollkommene Schönheit dieses Textes und die Musik. Und Herz und Geist öffnen sich. Und ich bin dankbar dafür, dass dieses Lied mein Leben bereichert und ich tief von ihm durchdrungen bin. Mittlerweile singe ich es sehr gerne. Du holde Kunst, in wie viel grauen Stunden, wo mich des Lebens wilder Kreis umstrickt, hast du mein Herz zu warmer Lieb entzünden, hast mich in eine bessere Welt entrückt. Oft hat ein Seufzer deiner Harf entflossen, ein süßer, heiliger Akkord von dir, den Himmel besserer Zeiten mir erschlossen. Du holde Kunst, ich danke dir dafür. Du holde Kunst, in wie viel grauen Stunden, wieder Kreis umstrickt. Hast du mein Herz zu warmer Leben zünden, hast mich in eine bessere Welt entrückt. Auf dein Seufzer deiner Harfe entflossen, von dir den Himmel bessere Zeiten mir erschlossen. Du holde Kunst, ich danke dir dafür. Du holde Kunst, ich danke dir. Danke. Wenn mein Video euch gefallen hat, bitte abonniere mich und nicht vergessen zu liken. Und bis zum nächsten Mal. Annyeong. Ich danke euch, liebe Olga, lieber Michael.